Wenn ich jetzt in der Charakter-Auswahl bin, mach ich ganz kurz ne blöde kurze Ansage, damit du Bescheid weißt. Und weh, du lachst, ich sag's dir. Du lachst sowieso. Ja, lass mich, weil ich muss jetzt gerade lachen, weil du lachst. Hallo und herzlich willkommen zu Smash History. Mein Name ist Björn des Maxi und hier bin ich bei Smash Bros. zusammen mit Stefan von Radical Fish Games. Hello. Und wir haben einfach Bock aus Smash Bros. zocken uns dabei zu beleidigen. Also zocken wir jetzt Smash Bros. und beleidigen uns dabei. Zumindest beleidige ich ziemlich häufig Stefan, weil Stefan wird nicht besonders viel sagen. Das werden wir sehen, je nachdem ob ich viel gewinne oder nicht. Ja, du redest doch sowieso nicht besonders viel, wenn du kämpfst. Ja, ich brauch die Konzentration. 3, 2, 1, GO! Ups. Ach komm, ich woll's mehr machen. Ich wollt Deutschen. Ich wollte überleben. Ch was you ! ok, let's go. Der Classic. Oh shit. Der Classic, oh shit. Das ist eigentlich krache. das kommt jetzt echt nicht gut, weil ich hab 0%, äh du hast 0% Was ist da los, Björn? Ich weiß nicht, vielleicht weil du ein Scheiß-Fixer bist, keine Ahnung Weil du immer das gleiche machst, wenn du immer den nervigsten Charakteren aussuchst Ja Wie ein Marvel, Mann Ups Da hat er doch glatt nach vorne gesprungen Upp Upp Das war doof Ne, das war nicht so glücklich, das hätte ich mir anders in meinem Kopf vorgestellt Oh, da ist ein Ballon Ich find' das geil Ich muss sagen, ich find' das geil Nope Das ist aber gut genug Ja, ich glaub 3 oder 4 Mal, ich weiß, ich hab grad gar nicht gezählt Hol den Ballon! 10 Mal wär genug gewesen Hol ihn dir Hättest einfach nur ab, hättest nur ein Ab-Air machen müssen Hättest nen Ballon gekriegt Wow, der Leck Wow, Leck, wow, Leck, wow, Leck Den Leck schneid' ich raus Ich hab' die Audio-Statterer Wow Wow, das Zucken hat was gebracht Das Zucken? Das Zucken Schade Nein, was? Nein Nein Was? Alter, der Leck ist gerade pervers Was soll'n' das? Ich hab' eigentlich noch gedodged, aber okay Ich hab' eigentlich noch gedodged, aber okay Cloud Anchair Cloud Anchair Skillet nicht Der Leck hat sich der Leck Ah Onomano-Buh-Buh-Buh-Buh-Buh Japanese Onomato-Blizzi Genkai no Koi